Wir haben da ein Liedl gemacht, nur zu diesem Zweck für heute. Das Thema ist 20 Jahre Sargfabrik und die Melodie ist von diesem, den habe ich schon vorher erwähnt, von Bob Dylan. Das hat man auch damals schon gespielt, das kennt ihr ja alle, das ist Blowin' in the Wind, irgendwie wahrscheinlich schon unheimlich angenudelte Melodie. Aber wir haben einen Text dazu gemacht, der sich da auf die Sargfabrik bezieht. Und den Refrain dieses Liedes, den singe ich und ich glaube, den wiederholen wir immer. Und so lang, glaube ich, so, wir sind zwar schon jetzt, eigentlich sind wir schon das lustige Altersheim geworden, denke ich immer. Aber gut, das sind auch junge Leute und die können sich so Texte schon merken, wenigstens so lang. Also ich würde den Refrain singen und ihr singt ihn dann beim zweiten Mal mit, denke ich mal. Das wäre schön, wenn ihr das tut. Ja. Ich freue mich. Ja, du auch. Genau. Würde ich mich freuen. Wie viele Johr müssen jetzt noch vergehn und mir stehn daneben. Mir probieren unser Leben, des sollt ganz anders werden, wann mir uns die Sargfabrik geben. Ja, und dann hammer's gehabt und sie is super worn. Und blieben is a Botschaft des Lebens. Unser Wunschtraum einmal, des war die Sargfabrik. Seit 20 Jahren haben wir die Sargfabrik. Unser Wunschtraum einmal, des war die Sargfabrik. Seit 20 Jahren haben wir die Sargfabrik. Manchmal die Steine vom Dach runnerfliegen, des Beisl macht schon wieder dicht. Wo ist die Leiter und wo ist der Bohrer gleich hin? Des is a andere Gschicht. Ja, und so viele Katzen, die scheißen am Weg, bevor irgendeiner was sieht. Ja, so wie mer sin, haben mir a gesundes Glick. Seit 20 Jahren sind mir die Sargfabrik. Ja, so wie mer sin, haben mir a gesundes Glick. Seit 20 Jahren sind mir die Sargfabrik. Leben können mer gut da und zahlen können mer's auch. Mit einem Lachen, da grüßt jeder dich. Wir richten uns ein und wir machen es gut. A jeder macht's nach seinem Gefühl. Aber des is nicht alles, was es gibt auf der Welt. Aber ich mein, es ist ziemlich viel. Da schaust dann, mein Freund, und mir tanzen durch die Wänd. Da schaust dann, was alles passieren noch kennt. Da schaust dann, mein Freund, und mir tanzen durch die Wänd. Da schaust dann, was alles passieren noch kennt. A jeder baut sich sein Sarg, bis er passt. Verrückt, aber macht kein Trara. Ja, mir tanzen Sitzen und lachen und mancher, der geht, der fehlt jetzt dir und mir aa. Mir haben a ganze Fabrik und mir spielen miteinander. Am End is a jeder allein. Ja, so wie mir san, haben mir a gesundes Glick. Seit 20 Jahren san mir die Sargfabrik. Ja, so wie mir san, haben mir a gesundes Glick. Seit 20 Jahren san mir die Sargfabrik. Ja, so wie mir san, haben mir a gesundes Glick. Seit 20 Jahren san mir die Sargfabrik.